Ich bin Muslim, aber bin für Gleichberechtigung. Ich bin Muslim und ich respektiere jede Religion. Ich bin Muslim, aber mich interessiert es nicht, ob Frauen ein Kopftuch tragen. Ich bin Muslima, aber ich mag Juden. Ich bin Muslima, aber ich bin tätowiert und gepierst. Ich bin Muslima und bin glücklich hier zu leben. Ich bin Muslima und ich werde das Mädchen heiraten, das ich liebe. Ich bin Muslima, aber ich habe keinen Bart, weil mir keiner wächst. Ich bin Muslima, aber trage kein Kopftuch. Ich bin Muslima und habe noch nie ein Flugzeugbruch gejagt. Ich bin Muslima, aber liebe... Oh, scheinbar. Ich bin Muslima, aber bin kein Immigrant. Ich bin Muslima, aber liebe Jesus als mein Prophet. Ich bin Muslima, aber spiele Piano. Ich bin Muslima, aber ich liebe es, Fußball zu spielen. Ich bin Muslima und bin nicht an den Herd gekettet. Ich bin Muslima und koche gerne. Ich bin Muslima und ich liebe Eminem. Und... Wir sind keine Terroristen! Wir sind keine Terroristen!